Mahlzeit, liebe Freunde, willkommen auf meinem Kanal Magna Farina. Ich bin euer René und heute geht es wieder weiter mit einem Video vom Fiesta, von meinem wunderschönen. Ich habe letztens erst das Video gedreht zum 5000 Abo-Special und dass er fertig ist. Jetzt hat es schon Auspuff da, der Edelstahl, komplett Auspuff von vorn bis hinten von Fox. Da hoffe ich einfach drauf, dass es einfach das Auto wertstabil bleibt, dass das Auto für den nachfolgenden Besitzer zu wertvoll ist zum wegzuschmeißen und einfach, dass er mehr Spaß macht. Also klangtechnisch ist der Motor beim Gasgeben schon echt charakteristisch und schön brummelig, ja, macht Spaß, aber vom Auspuff kommt halt nichts. Das ist ein bisschen schade, weil so klingt der jetzt auch ein bisschen wie so eine Nähmaschine so im Stand. Da mache ich jetzt auch einen kleinen Soundcheck. Also hätte ich gesagt, ich gebe jetzt Gas, weil ich Bock habe auf das Video, weil ich den Auspuff schnell drunter schnallen will und im wahrsten Sinne Gas geben für den Soundcheck. Also jetzt hören wir mal kurz mal den Stand an. Ah, der Fiesta ist einfach schön. Der Fiesta ist einfach schön. Der Motor klingt nach nichts. Von hinten auch wunderschön, klingt aber auch nach nichts. So, deswegen einmal Soundcheck. So, der Fiesta ist aufgebockt hinten. Bühne ist aktuell leider noch besetzt, aber zum Glück habe ich ja die Auffahrrampen, dann klappt das auch so. So, jetzt muss er das noch mal hier alles ein bisschen abkühlen. Ich bin echt motiviert, ich liebe Auspuffanlagen zu verbauen, das ist so geil. Ich freue mich, es gibt halt auch überhaupt keine Videos zu einem Fox-Auspuff an einem GFJ Fiesta. Halt Novus und so. Den TR Technics habe ich ja schon mal ausprobiert bei meinem ersten, wo ich mich überschlagen habe. Der hat nicht gepasst und hat nach nichts geklungen, so wie das TR Technik Fahrwerk nicht tiefer gekommen ist und sich scheiße hat fahren lassen. So, jetzt sind natürlich andere Federn drin und jetzt kommt natürlich ein viel besserer Auspuff. Auf jeden Fall, ich freue mich auf den Fox, nicht gesponsert. Schön wär's. Der gute kostet nämlich 697 € und ist damit kein Schnäppchen, aber immer noch der günstigste Edelstahlauspuff, der qualitativ sehr hochwertig ist. Gut. Da liegt der schnieke Auspuff, der an den Fiesta kommt. Der ist halt echt schick. Schönes, dezentes Rohr. Passt perfekt unter die Öffnung. Oh. Schilder sind drauf. Teilegutachten habe ich auch. Steht drin mit ABE und EG, BE-Nummer für den Motor. G6A habe ich. Hubraum 1119. Das ist meiner. Gut, müsste alles passen, hoffe ich. Anbauen sollte kein Problem sein. Es ist doch echt langes Rohr da hinten. Jetzt muss ich mich echt hinten ein bisschen schmal machen, Bauch einziehen, damit ich hinten dran komme. Aber das sollte kein Problem sein. Endschalldämpfer, da den Mittelschalldämpfer und ganz da vorne ist der Cut. Das ist echt ein langes Stück Rohr, hätte ich nicht gedacht. Sehen werden wir da nichts, wenn ich da unten am Sägen und Machen bin. Also eins nach dem anderen. Ja, alter Auspuff ausgebaut. Der Endtopf war einfach nur draufgesteckt, der war nicht mal festgeschraubt. Auch sehr schön. Den konnte ich eigentlich nur runterziehen.
Den Mitteltopf habe ich abgesägt. Und hier, der war so fest gerostet an dem Stück. Also ich habe ein bisschen, dass ich ganz vorsichtig habe auflexen müssen. Gut, dann stecken wir mal Probe. Aber bevor wir Probe stecken, hätte ich gesagt, wir machen mal einen kleinen Soundcheck ohne Auspuff. Und das ist immer lustig. Gut. Finde ich witzig. Gut. Auspuff, Probe stecken und Passgenauigkeit prüfen. Angebaut ist er. Läuft auch schon warm. Ja, muss ich nochmal ein bisschen nachzentrieren. Ansonsten ist er perfekt verbaut. Also generell die Verarbeitung ist brutal gut. Das passt soweit. Ich fahre noch mal runter. Dann mache ich mal hier weiter mit der Hinterachse für den Turbokompakt. Da tue ich gerade versteifen und lackieren. Und mittlerweile ist auch mein Gesicht nicht mehr schwarz. Und wir sehen uns jetzt dann gleich, wenn es hell ist, weil jetzt ist schon wieder finster. Und dann sehen wir uns auf den Straßen wieder. Bis gleich. Der Auspuff ist dran und er klingt. Er ist leise, dezent, aber wenigstens brummt er im Innenraum nicht und hat keine komischen Frequenzen. Er ist hochwertig und mir taugt's. Er ist schön, er ist hochwertig, Edelstahl, der rostet nichts. Ist kein billiger TH-Technics-Klump oder sonst was. Das Ding hält seine 20, 30 Jahre locker und ja, ich mag die Marke Fox auch einfach. Finde ich geil, finde ich schön. Ist jetzt keine Brülltüte, aber das wäre auch an dem Auto irgendwie falsch. So, ich bin happy. Was meint ihr zum Sound? Dezent ist schön oder ist es euch zu wenig fürs Geld? Ist euch Qualität eher nicht so wichtig, dafür ist Hauptsache laut? Oder wie in dem Fall, wenn es so ein schöner kleiner Klassiker ist, dann was Hochwertiges, damit das Ding auch ein bisschen länger lebt. So, auf jeden Fall, schreibt es unten in die Kommentare. Ich sag auf Wiedersehen, wir sehen uns das nächste Mal. Das nächste Mal gibt es nämlich einen Ölkühler. Na? Servus, unter